Hörst du sie nicht, die Stürme, wie sie fordern, trönen, die Attacken auf den Starren tann? Alles duckt sich, alles rennt, was laufen kann, kein Versöhnen, Vertrauen bricht. Die Frische zieht durchs Dickicht und Geäst, alles schwankt, noch oben mehr das sichere Nest, schneissend fallen, wild und frei die Sicht, oh, wie blendet da das Licht. In den Fernen sie noch toben, die Stürme ziehen schnell dahin, sie wollen Macht in ihrem Sinn, kommt die Hoffnung da von oben? Niemand wird sie je aufhalten, die Flucht der Stürme vor dem Alten.